Hi ihr Lieben, schön, dass ihr wieder dabei seid, hier bei einem neuen Video. Ups, jetzt bin ich an meinen Ständer gekommen, also an den Kameraständer. Ja, ich mache jetzt dieses Video, weil ich es irgendwie auf dem Herzen trage, ein paar Worte euch mitzuteilen, die ich bisher nie in den Kommentaren geschrieben habe, weil es einfach so viel Energie kostet, ehrlich gesagt, negative Kommentare und Kritik in den Kommentaren zu beantworten. Und weil ich da ehrlich gesagt im Moment nicht die Zeit für nehmen möchte, weil meine Zeit einfach wie die Zeit von uns allen sehr, sehr kostbar ist. Und ich glaube, wir müssen uns immer gut überlegen, wie wollen wir die Zeit nutzen, was bringt uns weiter. Und ich glaube, was mich und euch weiterbringt, ist, wenn ich da jetzt einfach mal kurz ein Video zu mache, statt das jedem Einzelnen dann immer so 1:1 in den Kommentaren zu beantworten. Also, das ist ein sehr ehrliches Video, weil ich habe nichts vorbereitet. Ich habe einfach die Kommentare in den letzten Monaten verfolgt und öfter dann mal das ein oder andere Wort gesehen, was da lautete: das ist ja alles sehr, sehr kommerziell geworden. Du hast dich total verändert, Caro. Wenn ich mir die Videos vom Anfang angucke, dann haben die mir viel besser gefallen. Und natürlich tut das erstmal weh, das zu lesen. Und ich kann das irgendwie auf der einen Seite nicht nachvollziehen und auf der anderen Seite kann ich es aber auch wiederum verstehen, dass Menschen das so sehen. Es ist immer schwer, sich selbst von außen zu betrachten, weil ich stecke ja nun mal in mir selbst drin und ich kann das nicht wissen, wie das auf andere wirkt, weil jeder nimmt natürlich auch andere Menschen unterschiedlich wahr. Und die Videos geben natürlich auch immer nur einen ganz kurzen und begrenzten Teil von mir wieder. Das bin ja nicht zu 100% ich in allem, also die bilden ja mich nicht komplett ab. Und gefühlt bin ich immer noch ähnlich oder gleich, ist schwer zu sagen, weil man verändert sich ja im Laufe der Zeit, aber ich fühle mich immer noch, als wenn ich die gleiche Passion habe wie am Anfang. Das ist das Motorradfahren, das ist die Afrika Twin. Und das hat sich einfach nicht geändert in den letzten 7 Jahren, 8 Jahren, die ich jetzt Motorrad fahre und wo alles anfing quasi mit Queenie. Und die Liebe zu Queenie, die ist immer noch gleich. Ich habe dieses Motorrad noch und ich liebe dieses Motorrad. Und auch wenn ich was Neues fahre jetzt, ja, bin ich immer noch ich. Und ich bin immer noch Caro, die lernt und die einfach Bock hat, mit dem Motorrad die Welt zu bereisen. Und ich finde halt, im Kern geht es darum. Und deswegen wundere ich mich immer, dass sich nach außen hin so viel verändert hat. Und ich glaube, damit ist halt auch gemeint, vielleicht die Professionalität, mit der jetzt diese Videos gemacht sind. Natürlich verändert man sich im Laufe der Zeit oder, naja, mein Ziel ist es halt immer gewesen, besser zu werden in dem, was ich tue. Besser werden im Motorradfahren, besser werden im Videos schneiden, effektiver zu werden in allem, was ich tue, um in weniger Zeit mehr zu schaffen. Und ja, es kann sein, dass dabei ein Stück Authentizität verloren gegangen ist, weil eben nicht mehr so viel zu sehen ist von dem, was ich früher in Videos drin gelassen habe und jetzt rausnehme. Einfach um die kurz zu halten, um die zu komprimieren, so auf das, was ich jetzt finde, was wichtig ist. Und das packe ich dann oft einfach nochmal in so gezielte Outtakes-Videos, weil ich bin nicht perfekt, niemand ist perfekt und das bin ich auch nicht scheu zu zeigen. Nur ich glaube, in manchen Videos, da stört es vielleicht auch eher, wenn man sich dann oft verhaspelt oder wenn es irgendwie so Situationen gibt, wo Dinge nicht funktionieren. Das muss nicht in so ein Reisevideo immer rein. So, das kommt dann einfach in ein Outtakes-Video. Ja, und ich weiß nicht, ob es daran liegt. Ich versuche mir das manchmal so ein bisschen zu erklären und klar, es liegt wahrscheinlich auch daran, dass ich jetzt einfach auch das Ganze beruflich mache und quasi diese Zusammenarbeit mit Honda da ist und das wirkt, glaube ich, auf sehr viele dann so, als ob man das nur noch macht für Geld oder so und das ist halt überhaupt nicht so, weil ich halt
genau das mache, was ich vorher auch gemacht habe. Und ich habe keine Vorgaben, was ich sagen darf und was nicht und was ich zu tun habe und was nicht. So, ich überlege mir immer noch, wo ich hinfahren will und wie ich da hinfahren will und was ich aufnehme und alles. Also ich bin halt einfach freier eigentlich jetzt, weil ich mehr Zeit habe, mich dem zu widmen, was ich liebe. Und vielleicht ist es auch der Neid, der da mit reinkommt, dass ich als Frau Motorradfahren als Beruf machen darf. Wobei ich das beruflich, wenn man es genau nimmt, schon sehr, sehr lange mache, denn ich verdiene mit YouTube schon Geld seit 2020 ungefähr. Also es ist schon eine lange Zeit, in der ich das mache, weil ich eben auch vor allem reisen wollte. Und um zu reisen, braucht man unterwegs eine Einnahmequelle. Und so konnte ich zum Beispiel 2022 4 Monate unterwegs sein, ohne dass ich einen Job als Angestellte hatte, weil eben durch YouTube Einnahmen reinkamen. Also dass man jetzt sagt, das ist mir zu kommerziell geworden. Es ist auch einfach schon seit vielen Jahren meine Berufung. Also wenn ihr solche Kommentare geschrieben habt oder fühlt, dass es irgendwie nicht mehr dasselbe ist wie früher oder ihr was dagegen habt, dann könnt ihr doch gerne mal erzählen, was genau ist es eigentlich, was euch dann so stört? Was genau ist es, was so anders ist für euch? Also weil vielleicht kann ich ja irgendwie ein Stück weit wieder zurückholen von dem, was manchen Menschen fehlt. Was Altes zurückholen. Ja, alt ist auch die gute Queenie, die sehr viele, weiß ich, sehr viele Anhänger hat. Also nicht nur jetzt meine Queenie, sondern grundsätzlich die RD07, die alte Afrika-Twin. Und ich kann das einfach 100% unterschreiben, dass dieses Motorrad natürlich was ganz anderes ist als eine neue Afrika-Twin. Und ich will das auch gar nicht schlecht reden. Also es hat so viele Vorteile. Nur ist es jetzt speziell bei der Queenie so, die ich ja auch nach wie vor noch fahre. Für große Reisen jedoch müsste an diesem Motorrad einiges gemacht werden. Und natürlich ist es für mich viel einfacher zu sagen, hey, ich nehme jetzt ein neues Motorrad, was mir von Honda zur Verfügung gestellt wird und mache damit meine Reisen, statt hier Geld, Zeit und Nerven zu investieren, weil das wird sicherlich keine allzu einfache Reparatur werden, weil der Motor ist einfach am Ölen. Und ich habe mich schon auf der Marokko-Rückfahrt mit Markus auf der Fähre darüber unterhalten, welches Motorrad ich denn kaufen möchte als nächstes, weil eben mit Queenie das Reisen, wir hatten das in Marokko an einem Morgen, da hat es den halben Morgen gedauert, weil ich neues Öl brauchte, obwohl ich halt schon eine Flasche dabei hatte, die war aber dann nach kurzer Zeit leer und von daher ist das einfach auch eine Sache, die früher oder später sich geändert hätte. Ja, das ist halt jetzt nichts, was ich, weil ich das jetzt hier gestellt bekomme, geändert habe, sondern es hätte sich früher oder später geändert. Ich möchte auf jeden Fall hier noch das Schrauben weiter lernen. Also ich habe da ja schon mit Markus auch viele Videos gemacht über das Reifenwechseln, über, ja, was haben wir alles gemacht, Ventile eingestellt. Also das kann ich jetzt nicht ohne ihn, aber er war dabei und hat mir geholfen, da selber auch viel zu schrauben. Und da Julian ja auch Zweiradmechaniker ist, haben wir auch schon darüber gesprochen, dass wir in Zukunft, wenn wir endlich mal die Zeit dafür haben, beziehungsweise uns die Zeit dafür nehmen können und nicht mehr ganz so viel unterwegs sind, dass wir dann auch auf jeden Fall das Schrauben wieder mehr etablieren wollen in unseren Alltag. Also hier ist einiges im Argen, da muss entrostet werden, Schrauben müssen getauscht werden. Also die Queenie ist nicht aus meinem Leben, die ist quasi einfach nur in Teilzeitrente gegangen und die schont sich jetzt ein bisschen. Ja, das hat sich geändert, definitiv, aber das hätte sich früher oder später mit oder ohne Zusammenarbeit mit anderen Kooperationspartnern geändert. Wobei ich auch sage, ich kann es nicht allen recht machen. Ich meine, ich bin nur eine Projektionsfläche als der Mensch, der ich hier im Internet bin. Und was Leute über mich denken oder über das, was sie hier sehen von mir, das kann ich nicht beeinflussen. Und am Ende muss ich tun, was ich bin und wer ich bin und was mir Spaß macht. Und lass mich da einfach auch nicht sage ich mal, leiten von dem, was mir Leute unter die Videos schreiben. Aber natürlich nehme ich das auf. Und ich freue mich, wenn Leute das fühlen, was ich in den Videos fühle, weil das einfach die Begeisterung für das Reisen und für das Offroad-Fahren und fürs Abenteuer ist.
Und wenn es Leute nicht fühlen, dann ist das auch okay, weil das ist halt normal. Ne? Wenn du was machst, gibt es immer Leute, die das doof finden. Es gibt Leute, die das neutral beurteilen und andere, die da einfach total hyped sind. Und natürlich ist es schön, wenn man das teilen kann. Aber ja, wenn nicht, dann ist das auch okay. Deswegen an alle, die sich hier ärgern über das, was draus geworden ist, oder es wird ja immer noch, es geht ja immer weiter so. Und ja, ich kann euch einfach nur sagen, ich mache das, was ich fühle, wo ich Bock drauf habe und ja, nicht, weil ich irgendwie Geld bekomme oder nicht. Ich sage mal ganz ehrlich, ich könnte hier viel mehr rausholen, wenn ich noch mehr, wenn ich einfach die Anfragen, die ich ständig bekomme, hier gerade witzigerweise genau in dem Moment hier auch wieder eine Nachricht, eine Mail über eine Kooperationsanfrage. Wenn ich all diese Kooperationsanfragen oder auch nur einen Teil davon annehmen würde, Leute, dann könnte ich euch hier jedes Video mit irgendeinem Product Placement oder ja, ich könnte euch irgendwas Neues wieder vorstellen, was ihr braucht, was euch glücklich macht, für Geld. Ja, und das mache ich aber nicht, weil ich möchte kein Essen verkaufen oder irgendwelche VPN-Tunnel oder was weiß ich, was ich hier für Anfragen bekomme. Ich habe meine festen Partner, mit denen ich zusammenarbeite, das sind Touratech und Honda. So, und das ist seit ich Motorrad fahre, fahre ich Touratech, also beziehungsweise seit ein halbes Jahr, nachdem ich angefangen bin, ist quasi Touratech mit dabei und Honda jetzt seit 1,5 Jahren, 2 Jahren auch fest. Und ich finde das total schön, weil das ist genau das, was ich auch ohne Geld gefahren bin. So. Und deswegen kann ich halt nicht so ganz nachvollziehen, wie Leute das schreiben, dass ich das nur für Geld mache, weil das ist nicht so. Und dass ich anderes Equipment wie Zelte, Campingstühle oder Kameras und das ganze Equipment rund um die Videos, was ich halt immer so dabei habe auf Reisen, dass ich das eben in den Videos auch vorstelle, das ist auch schon seit Anfang an so. Also am Anfang habe ich das mit dem alten Zelt von meinen Eltern gemacht, was ich halt auf den ersten Touren so dabei hatte. Das habe ich euch vorgestellt und ja, alle Zelte, die ich selber bezahle, das zeige ich euch auch im Detail. Das mache ich einfach, um meine Erfahrung zu teilen, um mir selber die Produkte auch noch mal näher zu bringen und weil ich da einfach Spaß dran habe, das vorzustellen. Ich selber gucke solche Videos eben auch von anderen, wenn ich mir was kaufen möchte. Daher weiß ich, wie hilfreich das ist. Und das hat nichts damit zu tun, dass ich jetzt denke, oh geil, da kann ich jetzt das große Geld mitmachen, weil das kann ich damit nicht machen. Wenn ihr wüsstet, was für Mini-Beträge bei solchen Sachen rauskommen, viele wissen gar nicht, was man am Ende für Arbeit und Zeit investiert und wie gering eigentlich der Output ist. Und im Vergleich zu Jobs, wo ich bisher angestellt war, ist das ein ganz mickriger, mieser Stundenlohn, so gesagt. Aber es ist halt dafür was mir 100% am Herzen liegt. So, das kann ich sagen. Aber gut, ich meine, wie gesagt, ihr könnt immer nur die Videos beurteilen und das, was ihr daran seht und alles gut. Ich wollte einfach nur mal ein paar Worte dazu sagen, weil, wie gesagt, in den Kommentaren mache ich es nicht. Und jetzt haben da quasi alle was von und gut. Das Internet ist eh ein Ort, der interessante Seiten von Menschen zeigt, die mich persönlich auch immer wieder erschrecken. Aber gut, das ist nun mal so. So ist die Zeit heute. Und ich persönlich verbringe deswegen auch nur sehr wenig Zeit im Internet und in den sozialen Medien außerhalb dessen, was ich da selber veröffentliche, weil ich glaube, dass das einfach auch nicht immer alles gut ist. Beziehungsweise nicht unbedingt was ist, was man ja sich selber antun sollte. Ja, genau. Also alles mit einer gewissen Distanz zu betrachten, kann helfen, im Internet und in den sozialen Medien besser mit dem umzugehen, was man da sieht. Und ich glaube, das ist auch ein Punkt, der, genau, das habe ich auch ab und zu gelesen, am Anfang so, wo du noch solo unterwegs warst und so. Ja, das ist, glaube ich, echt was einen Unterschied macht, dass ich im Moment selten solo unterwegs bin und mehr in Kombination mit zum Beispiel Julian. Also so einen Partner mit im Video zu haben, verändert natürlich einiges. Die Vorstellung, ich hier als Frau alleine irgendwo unterwegs, macht ja viel mehr her, als wenn man zu zweit ist und vor allem noch mit einem Menschen, den man kennt, mit dem man vertraut ist und so. Da gehe ich absolut mit, so, ja.
Und es wird sicherlich auch nochmal eine Reise geben, wo ich alleine unterwegs bin, weil das ist was, was ich auch total schätze. Nur ich kann alleine einfach nicht all das machen, was ich mit Julian zusammen machen kann, weil erstens haben wir natürlich auch eine begrenzte Zeit an Urlaub. Er ist fest angestellt, er hat seine Tage und die wollen wir natürlich auch möglichst gut nutzen und dann fahren wir weg und dann haben wir die Kameras dabei und nehmen das natürlich auch auf. So, und das ist natürlich der eine Punkt und der andere Punkt ist, dass ich zum Beispiel gar nicht so viel Offroad fahren könnte, wenn ich nicht jemanden dabei habe. Also weil ACT, die Adventure Country Tracks Albanien, Montenegro, die würde ich jetzt nicht alleine fahren. So, da bräuchte ich eh jemanden dabei. Und mir macht das einfach Spaß. Ich will Offroad fahren und ich will Offroad auch nicht nur auf Trainings fahren. Das könnte ich da alleine machen, klar. Aber ich will eben auch in die Welt raus und das da erleben. So, und deswegen ist das ein Punkt, der halt da ist. So, ob ich jetzt mit 3 fremden Männern in die Wüste fahre, in Marokko oder halt mit Julian, das ist am Ende, ja, für euch vielleicht ein Unterschied und ja, für mich aber halt einfach so, wie das Leben sich ergeben hat. Also ich wollte jetzt nicht bis ans Ende meiner Tage solo bleiben und ich mag das auch, zu zweit zu reisen und ich mag es genauso gerne auch alleine zu reisen. Also deswegen sage ich auch ganz klar, die Reise, es gibt sicherlich noch mal eine Reise, die ich alleine mache, noch mal alleine los, um zu gucken. Es hat alles seine Vor- und Nachteile. Wahrscheinlich mache ich da auch noch mal ein Video zu, wie das ist im Vergleich Solo-Reisen, zu zweit unterwegs zu sein oder auch mit Freunden, weil ich finde, das sind wirklich komplett andere Sachen und ich bin dankbar, dass ich das alles erleben darf. Also, dass ich erst diese 5 Jahre Solo hatte und dass ich jetzt aber auch einen Partner habe, mit dem ich das teilen kann. Das hätte ich auch nicht gedacht, dass das irgendwie so kommt. Also, ich habe gedatet, als ich Solo war, aber ich hätte nie gedacht, dass das dann auch jemand ist, mit dem ich so viel teilen kann. Also, das ist nicht geplant gewesen. Wir haben uns ja im Fitnessstudio kennengelernt, von daher war das auch nicht unbedingt abzusehen. Als ich ihn kennengelernt habe, wusste ich noch nicht von Anfang an, dass er Motorrad fährt. Aber gut, das ist ein anderes Video, glaube ich. Das ist jetzt hier. Aber ihr könnt ja mal sagen, ob es euch interessiert oder nicht. Ja, genau. Ja, und ich weiß nicht. Ich hoffe, ich habe jetzt alles gesagt, was ich sagen wollte. Ansonsten melde ich mich einfach nochmal. Ich schicke euch ganz viel Liebe daraus und ja, schön, dass ihr da seid. Die dabei sind, gucken und Spaß haben. Und an alle anderen, ja, vielleicht findet ihr den Spaß ja wieder. Und wenn nicht, dann gibt es ja zum Glück auch ganz viele andere Kanäle, auf denen ihr das Motorradreisen verfolgen könnt.